Die Katastrophe festgehalten von Überwachungskameras und gefilmt mit privaten Handys. Hochgeladen auf YouTube, bereits kurz nachdem die Erde das erste Mal bebte und so viel zerstörte. Auch über Twitter verbreiten sich die schlimmen Bilder aus Nepal schnell. Unter dem Hashtag Nepal Earthquake werden weltweit stündlich tausende Tweets abgesetzt. Am zweiten Tag nach dem Beben mischt sich bei den Nutzern zum Schock Mitgefühl, auch bei Prominenten. Shakira, Kim Kardashian, Katy Perry. Vor allem amerikanische Stars nutzen ihre Popularität und rufen im Internet zu Spenden auf. Andere Plattformen versuchen, ihre Community zu nutzen, um den Status von Vermissten zu klären. Sie nutzen dafür Ortungsfunktionen, in diesem Fall begrüßen das sogar Kritiker der datenhungrigen Netzwerke. Facebook hat den Safety-Check aktiviert. Hier sieht jeder Nutzer, ob sich einer seiner Freunde in der Erdbebenregion befunden hat. Wer in Nepal ist, kann automatisch alle Freunde benachrichtigen, dass er unverletzt ist. Google bietet mit dem Personenfinder eine Möglichkeit, per Schwarmintelligenz zu erklären, wer vermisst und wer in Sicherheit ist. Diese Online-Liste des Roten Kreuzes allerdings zeigt, bei wie vielen Menschen der Status leider immer noch ungeklärt ist.